Hallo meine Liebe, Kochen mit Lipika. Ich bin noch ist da. Heute wir machen Mint Pfefferminz und Koriander Chutney. Ich habe 2 Stück so Korianderblatt genommen und ein Stück so große Stück so eine ganzen das Pfefferminz genommen. Und nachher ich habe alles getrennt. Nur ich habe Blatt genommen, ja, gucken Sie so. Und das, ich habe eine Blatt so reingetan, ja, eine Blatt. Vorher gucken Sie so, aber ich habe nur eine Blatt, ja, getrennt gemacht. Gucken Sie so und dann so rein tun. Und dann habe ich das gewaschen, getrocknet. Und jetzt wir machen weiter. Mint, so sage ich, ne? Und Hindi sage Podina. Blatt, dann halbe Zitrone, 4 Stück kleine Knoblauch, 1 Stück Ingwer und 4 kleine Grün Chili. Wenn wollen Sie scharf haben, dann können Sie nehmen. Wenn Sie nicht, dann können Sie ohne Chili auch können wir machen. Und Gewürze sind da: Kala Namak, ein Löffel, ein Teelöffel, Cumin Powder, Pulver, ein Löffel, halbe Löffel Zucker und halbe Löffel Black Pepper. Und eine Mixie wir haben genommen. Jetzt wir alle Pudina Blatt wir reintun in Mixie. Jetzt wir haben die Mixie Jar chopped Ingwer, chopped Knoblauch und 4 Stück chopped Chili reingetan. Und dann wir reintun bisschen kleines kalt Wasser, weil sonst wird ein bisschen dick. Und jetzt wir mixen. Jetzt wir mixen. Jetzt wir haben gesehen, Mischung ein bisschen dick. Deswegen wir reintun bisschen eine Löffel so Wasser, nicht so viel. Okay, und dann nochmal. Jetzt nehmen wir eine Schlüssel und wir reintun alles unsere gemalte die Chutney. Jetzt wir reintun die Chutney, Cumin Powder, Kala Namak, Black Pepper und bisschen Zucker. Wenn wollen Sie, dann gucken Sie, ein bisschen Salz ist nicht in Ordnung, dann können Sie normal Salz auch können Sie halbe Spoon können Sie reintun. Ich nehme ein bisschen und gucken Sie nicht so viel, so ein bisschen. Und jetzt Rest ist Mischung machen. Und dann ist reintun diese halbe Zitrone, aber es brauchen ist ganz eine halbe. Ich nehme ein bisschen Zitronensaft. Gucken Sie. Das ist genug. Nochmal Mischung machen. Und jetzt unsere lecker Pudina und die Pfefferminz Chutney fertig. Das ist sehr, sehr lecker und sehr gesund. Gucken Sie, jetzt unsere lecker Mint mit Koriander Chutney fertig. Das Rest ist sehr lecker. Essen Sie mit Reis oder mit Brot. Und diese Chutney können Sie im Kühlschrank 3 bis 5 Tage können Sie liegen. Kein Problem. Das läuft sehr gut. Und wenn wollen Sie Brot oder
mit Reis oder mit Paratha oder Chapati mit Essen. Dann guten Appetit. Dann wir sehen uns nochmal, kochen mit Lipika. Bis nächste Mal. Bitte abonnieren Sie meine Channel und sagen Sie, was wollen Sie noch mehr so sehen. Okay, bis nächste Mal. Auf Wiedersehen.